Mein Weltbild ist mir abhandengekommen, also wenn es jemand von euch findet, dann zögert nicht. Bringt's mir wieder. Überzeugt mich mit den richtigen paar Worten. Öffnet mir die Pforten, die zu einem guten Ende führen, denn ich trau keinen offenen Türen. Lasst mich meine Kopfhörer einmal baumen lassen, nicht das nächste Riff erwarten und den folgenden Song auf der Playlist hassen, sondern das Rauschen der Bäume, das wiederkehrende Rattern des Zuges, als Bass in meinen Ohren spüren. Lass mich die Menschen in den Fremden erkennen, ihnen die Augen sehen und nicht nur vorübergehen. Lass mich lächeln, wenn der Regenmeer in die Augen tropft, denn die Sonne spielt doch auch nur gerade hinter den Wolken verstecken. Lass mich mein Blut von deinen Lippen lecken und dir verzeihen.